Trink mir auf die Männer, die wir lieben und auf die Männer, die wir kriegen! Schön, dass Sie da sind! Hallo! Na, wer ist uns denn da im Haus geflattert? Mein Name ist Siele, Peter Siele! Oh, wie reizt Sie es, ein Künstlername! Nein, das ist mein richtiger Name! Na, geh mal rein! Hab ich Sie da eben richtig verstanden? Mann war mit Ihnen zufrieden? Sie waren mit einem Mann zusammen? Nein, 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 also ich meine Frau war, also mit einem Mann war ich nie. Also nicht, dass das was Verwertliches wäre, aber das könnte mir böse ich auch nie. Und das eine Mal, da war ich begrüßt. Ach schön, dass Sie da sind! Vor Ihnen steht immer Äpfel! Wenn Sie nur einen Knopf öffnen, dann schreie ich! Ich werde hier noch durchdrehen, es wäre niemand her normal. Die sehen harmlos aus, doch haben alle einen Knall. Ich glaube nicht, dass nicht gelangt, und für den Wahnsinn biete Zahl. Denn ich werde sie denn noch durchdrehen, wer zum Pflege-Pflegefall. So tut er nicht reich, denn hat sie, Papa Paparazzi! Elastin am Morgen bricht zum Star-Lächeln, Schatzi! Papa Paparazzi! Schön, dass Sie da sind! Hi! Hier bin ich! Wow! Den Arsch, den kenn' ich doch! Das ist doch... Mr. November 2008! Ich erinn' mir wieder die falsche Wahl! Nie mehr auf, gar keine Zwarte! Der nächste Biel! Wow! Perfect! Hallo, ihr Sterne! Der Morgen fängt an! Um euch zu ehren, er klingt nun! Der frühe Morgenstern gesang! Gle-le-le-lo-lo-lo-lo-lo! Wie komm ich hier her? Das ist doch alles an einem Schubbeln ist! Verzeuge sagen, Herr, das ist nicht Ihr Ernst! Aber sowas von! Ich will das nicht! Nein, nein, nein! Was hat zwei Daugeln und pfeift auf deine Meinung? So war mir klar, als ich zwei andere Männer sah Hier läuft ein wirklich schräger Spreifen an. Auf dem Weg hier spacken alle Apfel auf Wut. Und der einzig freie Tagplatz war ein absoluten Halteverbot. Oh, da sind meine Blumen, die will keiner sehen. Oder du willst was erklären und niemand kann's verstehen, das ist... So will es mal wie es gesetzt. Schön, dass sie da sind. Vor ihnen steht Tiller Äppel. Only you can make the darkness bright. Only you can make the darkness bright. Ich muss ins Bad. Oh, Nick. Noch so ein scheiß Kerl. Furia! Ich mach es nicht im Park. Ich werd mich nicht ausziehen. Ich will nie Bandesnäckchen sehen. Ich will nie wieder einen Lockenstab benutzen. Ich hasse Scheinwerfer. Ich hasse Jasmin Tee. Ich bin Romantik. Das bin ich auch und traditionsbewusst. Und ich bin nicht schwul. Ja, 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 also bisher war man Frau. Frau, bisher war Frau mit mir immer sehr zufrieden. Ja, und das eine Mal, also das mit dem Mann, das war... Also der war ja, aber ich war ja nicht, ne, also... Schwul? Niemals. Ja, das geht voll. Okay. Ja. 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 Untertitelung des ZDF, 2020